sitze ich mit ganz hübsche Männer da. Die kutschieren hier unsere, wie viel Pferdl haben wir denn? Fünf Pferdl haben wir. Das ist ja der Wahnsinn. Wie lenkst denn du das? Ja, lenken, das muss man lernen halt. Mein Gott, erstens sind die Pferdel gut, die können das von selber ganz gut und dann muss man halt mit den Leinen richtig arbeiten und dann geht es schon. Wahnsinn, das finde ich unglaublich. Schaut mal, wie viel Zügel der Mann in der Hand hat und wie viel PS da vorne dran hängen dann an die Seile. Und ihr zwei Hübschen, ihr sagt rechts oder links oder was ist euer Aufgabe? Nein, ich bin der, der die Pferde ausmistet. Und du? Und ich bin der Brachser zum Bremsen. Oh, das heißt, wenn du zu spät bremst, dann fahren wir dagegen. Genau, richtig. Das stimmt alles gar nicht. Das sind die Profis, die beiden, und ich bin ein ganz elender Amateur. Und ich fahre das halt hin und wieder mal, was ich bei ihm gelernt habe. Ah, das ist gut. Also ich bin ja schon hinten am Wagen gewesen und hab mich schon sicher gefühlt. Das ist so eingeteilt. Er fährt die ganz schwierigen Strecken, so den U-Turn am Odeonsplatz. Er fährt die Rechtswendungen und ich fahre eigentlich nur geradeaus. Ja, aber jetzt nicht, wenn wir da ratschen, dass wir jetzt einen Unfall bauen, gell? Na, na, pass schon auf. Na, also du hast alles im Griff, Herr Bremser. Sicherlich, sicherlich. Super, also den Männer vertraue ich absolut. Ich glaub, wir können beruhigt auf den Wagen hinten aufsteigen, weil wir kommen sicher zur Wiesn. Haben wir eh schon fast da.